Es kann nicht mehr weit sein. Nein, wir müssen flussaufwärts reiten. Das Dorf liegt zu Füßen der heiligen Felsen, in denen die Ruhestätten unserer großen Vorfahren sind. Bist du nicht glücklich, nach Hause zu kommen? Wir bringen Schande mit uns. Die Frauen der Cheyennes haben nicht das Recht, wie die Frauen deines Volkes, den Ehemann zu wechseln und vor der Ehe einem Mann zu gehören. Sie haben mir meine Keuschheit genommen. Niemals wird mir ein Mann am Abend vor meinem Zelt die Flöte spielen. Mein Mann, Heakapa, wird mich verstoßen. Er wird sagen, Win, du bist entehrt. Ich will dich nicht mehr sehen. Mein Vater wird das Recht haben, mich zu töten. Ich hoffe, er tut es. Und der große Geist gibt mir das Recht, mit Würde zu sterben. Kommt, wir müssen weiter. Warum bringst du sie zurück? Den Männern fehlt manchmal die Weisheit, kleiner Bruder. Sie können oft nicht mehr zwischen Henker und Opfer unterscheiden, aber der große Geist wacht über allen. Als Winnetou mit seinen Begleitern einen Fluss durchritt, ertönten plötzlich seltsame Laute. Der Schunko und der Apache griffen zu den Waffen. Nicht schießen, nicht schießen! Das ist meine Schwester Veta Toni! Nicht schießen, Winnetou! Es sind welche von uns, Kinder aus dem Dorf, die hier in dem Wald spielen. Der da drüben ist mein Bruder, kleiner Wolf. Sieh mal, ich komme mit Herr Hakawin. Schnell, kommt alle her! Ja, meine Schwester Veta Toni ist wieder da! Ja. Endlich ist sie wieder zurück! Wie geht es dir? Cheyenne, meine Brüder, ich bringe euch zwei eurer Töchter zurück. Die Bleichgesichter haben ihnen Böses angetan. Ihr dürft die beiden nicht verurteilen. Der große Geist möge euch mit seiner Weisheit erleuchten und euch helfen bei eurer Entscheidung. Ich habe gesprochen. Meine Tochter! Meine Tochter! Ich grüße dich. Mein Sohn, du hast einem Krieger unseres Stammes seine Frau wiedergebracht. Und eine Mutter ihrer Tochter. Und eine Tochter ihrem Vater. Komm, rauche die heilige Friedenspfeife mit uns. Und lass uns dem danken, dessen Augen alles sehen und der uns den Sonnenvogel geschickt hat. Und den stolzen Adler mit den weißen Flecken. Mein Sohn, wer du auch sein magst und woher du auch kommst, du und dein Bruder, ihr gehört von jetzt an zu uns.